so wie du hinten drin am Leben ist auch noch im Wasser. Ne? Ich glaube, er ist da oben. Ist du schon? Ich glaube, es ist der Longo unten. Das wird jetzt mal hüpfen. Der nähert sich. Der nähert sich. Was ist das? Ist er's? Ja, voll. Ist der andere wieder schon oder kannst du Zeit? Ich habe gemeint, mit dem Schwung, weißt du, ist der, weiß ich, Roland als Mann schon ein Stall, weißt du, wie lange weiter ist. Ne? Anders oder? Darauf, oh, die Gedanken. Jetzt! Ja. Sie ist verrückt. Elsasskarpfen. Elsasskarpfen. Die sind hungrig. Oh, that was a nice boy there. Hast du stehen bleiben? Der andere zwei noch, aber nicht perfekt. Was? Nee. Ah, das ist jetzt. Das ist Schnur, oder? Das ist schon gewesen, wo Hest oder was? Das ist kein Hero, das ist Hest. Ah.